die Hutgemeinschaft? Wir sind die Country Community, bei der jeder den Hut aufhat. Ich bin Ruby Chapelman und ich erzähle euch heute einiges zu einer Pflanze, die ich wahnsinnig schön finde und die vermutlich auch auf euren Pferdeweiden wächst. Die Pflanze, um die es heute geht, heißt Hasenklee, wird aber auch Katzenklee genannt. Auf dieser Weide finden wir sehr viel Hasenklee und die Pferde fressen es nicht. Der Hasenklee schmeckt nämlich bitter und ist hart und Weidetiere meiden diesen Klee in der Regel. Der Hasenklee sieht total süß aus, wie eine Hasenpfote. Meine Schwester Chrissy erklärt euch jetzt mal, wie ihr den Hasenklee genau erkennen könnt. Hasenklee wächst von Juni bis Oktober und ist 5 bis 60 cm groß. Die Pflanze ist meistens einjährig, manchmal auch zweijährig. Und die Pflanze mag natürlich sehr gerne Grasnarbenlücken. Da, wo Lücken sind, da lässt sich Hasenklee gerne nieder. Und keine Panik, denn Hasenklee ist für Pferde nicht giftig. Der Hasenklee ist behaart und wird mit der Zeit etwas rosafarben, was ihn besonders reizvoll macht. Weil Hasenklee so süß ist, mag er gerne säurehaltige Böden. Nicht zu sauer, aber mäßig sauer. Und vergesst bitte nicht, den Hasenklee stehen zu lassen für unsere Vögel, denn sie lieben ihn. Hasenklee ist übrigens eine großartige Heilpflanze. Ihr könnt Hasenklee bei Durchfall verwenden. Trocknet einfach ein bisschen Hasenklee, am besten so 2 Esslöffel oder 2 Teelöffel reichen auch voll, in eine Tasse geben, Wasser drauf und dann lasst ihr das Ganze über Nacht einwirken. Am nächsten Tag kocht ihr es auf und dann siebt ihr es durch und ihr trinkt diesen Tee über den ganzen Tag verteilt. Ein wunderbares Mittel, nicht nur gegen Durchfall, auch bei Husten. Vor allem Kinder profitieren sehr davon. Übrigens sagt die alte Medizinweisheit, Hasenklee hilft auch bei Gicht. Hummeln und Bienen mögen auch den Hasenklee. Und bitte seid so gut, lasst den Hasenklee unbedingt auf euren Weiden und Wiesen stehen, denn die Vögel lieben die Samen des Hasenklees. Ich bin Ruby Chapelman und ich berichte demnächst über Heuanalysen. Have a very happy day und denkt dran, es gibt nichts Gutes, außer ein Hut ist's.